18 zur 100 Meter Marke. Und ich glaube, das wird schwer für Roude Leiw heute. Es ist ein Wahnsinn. Es ist ein Wahnsinn. Das ist Traktorpulling. Das ist der stärkste, schwerste und schönste Motorsport am Rädern. Das ist Roude Leiw. Vom Plan 3700 Wettkampf ist circa 100 Liter Methanol verbraucht auf den 100 Metern bei diesem Motor. Weiter? So ungefähr. So ist gut, sagt er. Okay, damit. Komm mal her hier. Was machst du da vorne dann? Wir fahren Finale. Der Teamchef vom Jacobi steht bei der 60-Meter-Marke. Ich glaube das nicht. Mensch. Ein paar Jahre kein Traktorpulling mehr in Luxemburg und die wissen nicht mehr, was los ist. Das ist ein Wahnsinn. So, komm mal her hier. Jetzt schauen wir mal, wo der Serge landet. Ich denke mal, hier hinten, da kommt er an, oder? Ja, wir winken ihn her, genau. Also, es ist ein Wahnsinn. Es ist ein Wahnsinn. Das ist Traktorpulling, das ist der stärkste, schwerste und schönste Motorsport am Rädern. Das ist Jacobi. Roude Leiw. Einen riesen Applaus für das Publikum. Boah, das ist ein Zylinder, 4.500 Wettkampf jetzt. Supercharger-Aufladung mit 2 Balladedrohnen, 3.500 Wettkampf-PS. Dazu 18 Zylinder mit 36 Zündkerzen und 54,9 Kilowatt. Der Traum eines jeden Renners. Zu Gast in Hasmor mit seinem 2 Atemberaubender Auftritt, 92,77 Meter.